Alles gut? Was? Was? Also. Wir sind da im humble Backstage-Bereich. Es geht ein bisschen aus wie eine Baustelle, aber es ist easy. Wie ihr wisst, we started from the bottom. Sorry. Eigentlich bin ich nicht so nervös. Ich bin entspannt, also das gesunde Nervössein. Erstmal Auftritt. Unsere erste Live-Show. Ich bin schon ein bisschen nervös, aber ja, let's go. Keine Ahnung, Bro, ich bin noch nicht so trainiert auf YouTube-Content-Style argumentieren und reden. Aber auf jeden Fall like, subscribe und folgt uns. Wenn der Servo da raufhockt. Das ist so groß wie. Bro, noch ein Letztes Mal Sport gemacht vor Corona. Ich blamier mich da. Nein, das geht nicht. Du musst da nicht rauf. Ich? Niemals im Leben. Egal, ich schaff das nicht. 100 Pro. Ein Künstler fordert Grenzen heraus. Und eins von dem ist, auf leeren Magen eine Live-Show machen. Kunst kennt keine Grenzen. Und nur für euch esse ich jetzt nicht. Ich esse gar nicht. Das ist kein Hungerstreik, das ist einfach, weil ich gitzig bin und kein Geld mehr ausgeben. Ein paar Reste bekommen. Tischlein deck dich, danke für das. Danke vielmals. So, nu Reste bekommen. Also los, schnell Musik zu. Also Jungs, jetzt ist zwanzig vor drei. Am 3 machen wir die Tür auf. Wenn dann irgendwie alle um halb da sind, sage ich dann wie so, hey, können wir noch mal schnell die Handys abstellen, schön sind ihr da. Kannst du uns so 2 Minuten, bevor du jetzt die Ansagen und so machst, uns schnell ein SMS oder ein WhatsApp machen? Ja, sicher, ja. Ich habe dort unten keinen Empfang. Aha. Fast keinen. Ich komme so schnell runter. Also, das ist schon der, genau. Und eben so wegen Show und so, ich würde sagen, wenn der Beat Drop kommt, laufen wir Ja. Dann gehen wir immer so, hey, check, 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 check. Kommen wir rein und dann laufen wir. Check, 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 was läuft? Alles klar. Ich bin vorbeilaufen, ich so, hey, ist ready? Ja, komm. Das Mic geht nachher nicht, schon gut. Er sagt, was läuft? Er so, oh nein, er hat das Mic geht nicht. Schade. Nevros, wululululu. Ich bin der grösste Fan. Sie ist der grösste Fan und sie hat mich mitgenommen und ich freue mich so sehr, heute da zu sein. Excited. Kurz und bündig for President. Letztens habe ich Spotify gelost, aber das erste Mal erst gerade. Vorher habe ich auf YouTube immer alles geschaut und TikTok. Sie leben auf meiner For You. Ich schwöre, ich sehe sie auch immer auf meiner For You-Page. Ich höre ihn während dem Arbeiten, auf dem Arbeitsweg. Lange halt nur für den Arbeitsweg meistens. Daheim, wenn ich mich parat mache oder am Abend, dann im Feierabend. Also ich sage, beide sind gleich nervös. Ich kann nicht sagen, ich habe das Gefühl, die sind beide wahrscheinlich am Zittern und sind sich am gegenseitig so tun, als wären sie nicht nervös. Und dann am Schluss nachher mobben sie sich, weil sie nervös sind. Ich habe auch das Gefühl, ich meine, es sind easy viele Leute da und es ist das erste Mal, dass sie so etwas machen. Ich glaube, die sind beide am Zittern. Zitterig. Hey, ganz ehrlich, der Josh hat schon ein bisschen Bühnenerfahrung. Ich glaube, mein Bruder, der Serhat, wird ein bisschen zittern, aber er packt das. Ich denke schon, der Josh ist nervöser. Hey, ich habe prinzipiell eigentlich immer recht tiefe Erwartungen, aber ich glaube, sie rocken das. Eigentlich ja, keine Erwartung. Es wird wie immer ein geiler Podcast. Bitte nicht, wo ihr herkommt. Jetzt Showtime, du Hurensohn. Jo, was geht ab? Ich bin's AZ von der Carmen Gang. Da ist der JZ. Was geht ab? Zähne. Checkt alle kurz und bündig, der beste Podcast in Deutschland. Okay, von wo kommen meine Seelenverwandte? Kurdistan? Du und dein scheiß Podcast, ihr beide. Schön und gut, aber ich verstehe den Hack immer noch nicht. Unsere Türsteher, wir nehmen es ernst. Ich sehe, wir haben sogar einen Kanaken-Türsteher hinter da. Er hat keine Ausbildung, aber er hat Strassenskills. Das ist auch gut, also macht keinen Scheiß heute. Bitte gerne. Nein, an der Stelle, das war unsere 30. Folge gewesen. Danke euch vielmals, unsere allererste Live-Show. Ja, danke euch vielmals, dass ihr dabei gewesen. Danke euch vielmals und bis bald. Die erste Erfahrung live, für mich hat es sich gelohnt. Ich habe Erfahrung gesammelt. Ich weiß sicher, was sagen, was nicht. Und ja, von meiner Seite aus, Wie so ein Fußballer hast du jetzt. Ja, normal wie im Interview. Und von mir Ja, aus Mann. bis bald. Nein, es war geil gewesen. Wir haben uns sehr gefreut. Geile Live-Show. Und wir sind auch schon bald wieder live Unterwegs. Unterwegs. Rum. Und es wird die Infos kommen wieder auf unserer Insta-Page über. Genau, danke vielmals für euren Besuch und bis bald. Abonniert. Und liken und follow.